Freunde der Überlebenskunst, willkommen zurück. Es gibt nochmal eine kleine Übernachtung im November, denn zwei unserer Gruppenmitglieder bei Trackout hatten Geburtstag und jetzt hat der Stefan hier freundlicherweise ein nettes Gelände arrangiert und jetzt gibt es hier nochmal ein richtig cooles Wochenende. Also es lohnt sich wieder dran zu bleiben bei Plötzlich Survival. Der Hexe Baba Yaga mit dem Kochlöffel. Ach, herrlich. Sowas ist doch schön. Wenn alle gemeinsam fett werden, da kommt so ein richtiges Gemeinschaftsgefühl auf, weißt du? Beim Kessel-Gulasch futtern. Ach. Ich weiß nicht, das kann man auch nur in der Natur irgendwie erreichen, weißt du? Daheim ist das nicht so. Das Gute ist, es ist ja relativ wenig Zucker, also mal abgesehen von dem Gulasch jetzt. Abgesehen von den 3 Flaschen Rotwein, an den Erbsen ist nichts. An den Erbsen war nichts dran und der Käse-Lauchsuppe war nichts dran. Ich sag's dir. Ja, gut, die das ist doch mal eine Diät, oder? Schon lange wieder durch, Mensch. Der optimale Diät. Erst musst du mit der Axt Holz kloppen, damit du überhaupt was zu fressen kriegst. Und dann ist es auch noch so gesund. Ohne Konservierungsstoffe hier. Aber das Ding ist, wenn ich zu Hause bin und mich wirklich nur so ernährt habe tatsächlich, wenn ich zu Hause bin, klappe ich die Kühlschranktür auf und da wird erstmal alles gefressen, was Zucker beinhaltet. Ach, scheiße. Kennst du das nicht? Wenn du nach dem Treffen immer frisch gekochtes kriegst, kein Zucker drin ist, hat dein Körper so in die Zuckersucht zurückverfallen. Da ist noch viel Zucker drin. Na gut, dann könnte es diesmal nicht passieren. Keine Ester drin, ne? Also es ist ja jetzt nicht so, dass in den Lebensmitteln, also da sind ja keine E's drin, aber der Stefan haut sich ja nach dem Essen immer zig E's rein, damit er noch mal ein bisschen aktiver ist für die Nacht, so fürs Trinken. Ja, was wollt's denn für Scheiß da? Kruzifix da noch einmal. Du wirst mir beleidigt. Nach den Treffen haben wir immer so einen Mangel an Konservierungsstoffen. Und dann müssen wir erstmal eine Tüte mit Konservierungsstoffen zu Hause aufmachen und die erstmal reinpfeifen. Aber wir sind doch im Osten hier von Natur aus konserviert. Durch Espenhain, durch Lippendorf, ne? Durch Tschernobyl, durch wie heißt durch die Bitterfeld. Wolke. Bitterfeld. Sehen wir uns nicht in dieser Welt, sehen wir uns in Bitterfeld. Rauche nicht so viel, sonst wird der Eichel schwarz. Dann musst du sie wieder rot lecken lassen. Nicht weit weg. Da musst du wenigstens nichts teilen, weißt du? Wenn die Leute denken, du sollst Spiritus, brauchst du es mit niemandem teilen. Das ist doch auch vorteilhaft. Alles sein Gutes. Ich habe eine, der ist ein O unten drin für Obstler, weil ich immer noch Obstler habe. Entschuldigung, wenn ich nicht geblendet habe. Ich habe eine, da ist ein PS drauf für Primasprit. Ich habe natürlich jetzt gar kein Öl rüber gemacht. Kannst du auch später, Danach oder davor kannst du auch machen? später. Wir sind uns selber nicht so einig, ob wir das vorher oder nachher besser machen. Weil ich dachte mir, das Öl verbrennt sonst. Ja, Nein, das Öl verbrennt nicht. Also, wenn das Öl verbrennen würde, würde der komplett schwarz werden. Aber der Knoblauch, der verbrennt. Der Knoblauch verbrennt dann. Ein bisschen Öl könntest du drüber machen, hätte aber ich glaube, das hätte keinen großen Effekt. Also Lachs Carpaccio in Safransoße scheint mir einfacher als das hier. Das ist ja eine Wissenschaft, das ist ja Wahnsinn. Das ist Stockbrot, das ist nicht mal Ich so sag's einfach schnell dir. gemacht. Nee, da kann nicht jeder mit um. Nein. Du hast ja einen riesen, sieht ja aus wie ein Penis, Schatz. Ja. Ein riesen Löris. Sieht aus wie ein Hänger. Das ist eben multifunktional. Man muss eben improvisieren im Busch, weißt Da du? warst du aber gierig. Du hast mir gesagt, man soll nicht so viel nehmen. Guck mal deins an. Ihr sollt nicht so viel nehmen. Überbacken wir vorne noch ein bisschen mit Eichelkäse und dann ist das optimaler Da ist Snack. noch Käse dran hier. Das ist Prost. doch. So, damit ich ein Foto machen kann. Prostata. Auf die Liebe, auf den Suff, unehelichen Beischlaf, Papst und Puff. Der gute Obstler. Ja. Ich sag's dir. Aber vorher. Der macht alles. Das ist der Hammer. Ja, du. Am liebsten Finger Doktor, in Mexiko. sagen, ne? Wer kommt auf den Nachnamen? Richtige Buschprominenz hier. Der Dr. Ost von Ruhrpott Outdoor. Ja. Original. Das Original Dr. ist Kuss hat da. aber keine Lust. Nee. Meine Kinder wollen Autogramme haben. Und unser Küchenexperte von Milupa Outdoor. Lass uns noch mal ganz kurz einen Deckel lüften, dass wir hier mal für die Nachwelt festhalten, was wir hier Geiles gekocht haben. Welchen willst du denn Nicht haben? den an, scheiß, den anderen, den geilen, ja. Den geil, den mit Fleisch drin. Den mit Fleisch. Obwohl, das kann man jetzt auch nicht sehen. Wollen wir mal ein Umrührerchen machen? Warte mal, machen wir ein Umrührerchen. Es gibt Leute, die kein Fleisch mögen. Die essen auch kein Huhn, weil Er da Ei denkt, drin ist. sobald einer einen Löffel hat, wo kein Stück Fleisch drauf ist, dann darf er direkt Beschwerde bei mir. Ja, ist doch richtig so. Da ist mir fast zu viel Wasser drin. Aber gut, so ein bisschen bleibt immer noch eine Suppe. Ne? Ja, alles gut. Gibt auch Brot dazu. Und er fühlt sich hier auch richtig wohl.
Ja, ab und zu fällt ein Stückchen Fleisch von Onkel Andi runter. Ach, das riecht gut. Oder wenn ich mal nicht da bin, kann sie die Löffel mal wieder sauber machen. Da ist ja auch Küchenhelfer dabei. Richtig. Multifunktionshund. Aber tatsächlich hätte ich das gerne noch ein bisschen durchgekocht. Ich habe das ein bisschen unterschätzt. Ich dachte, dass ich das in der Stunde ja wohl locker hinkriege, dass das einmal durchkocht. Am Arsch, so viel Masse. Am Anus. Aber wenn die Gäste alle zu Bett gehen, vorher ist auch keinem geholfen. Ne? Nee. Wie ist denn die Stimmung hinten so? Na, die werden doch alle nur schneller besoffen, wenn die nichts im Magen haben. Es gab schon 5 Gänge heute. Das ist nicht so. Das ist nicht so, dass die nichts zu essen kriegen hier. Alte Autos haben auch 5 Gänge. Die halten aber auch nicht so lange durch. Verstehst du? Das ist ein cooles Zelt übrigens. Also Hier werden gerade neue Outdoor-Freunde gezeugt. In diesem Zelt. Das ist schon geil, oder? Ja. Was haben die da für eine Lampe drin? Polarlichter, wie es aussieht. Ja, warte erstmal, wenn gleich das rote Licht So eine angeht. kleine Lampe wie das? warte mal, ich habe noch ein paar Lumen in der Tasche. Gleich spielen sie noch die Musik ab von der kleinen Bluetooth-Box. Die einfach so lang? An der oder Stange so lang? tanzen. Gewinnt da ganz neue Dimensionen. Ja, das wird aber schwierig, weil das sind ja so gebogene Stangen. Das ist ja nicht so wie Ja, kommt drauf früher eine an. Zeltstange. Kommt auch an, wie man tanzt. Ne? Flexibilität ist Vielleicht, alles. man weiß ja nicht. Wie so bei Stefan aus. Also für mich wär's Ja, die Blockhütte ist für mich immer noch der Hammer eigentlich. Und dann, wenn du den ganzen Tag gewandert bist, du brauchst auch mal eine Auszeit für dich alleine. Ne? Ja, ich würde auch mal ein eigenes Zelt mitnehmen. Aber guck, das sind junge Leute, die sehen es vielleicht nochmal anders. Ne? Das ist schon deutlich jünger als wir nochmal. Mein Stockbrot musste ich dann leider sein lassen, denn ich hatte aus Versehen Kettensägenbenzin darüber geschüttet, anstatt Olivenöl, da beide Flüssigkeiten so leicht gelblich sind und in 2 nebeneinander stehenden Flaschen drin waren. Naja, okay. Gute Nacht. Ach ja. Ein neuer Tag angebrochen, ich höre draußen überall Stimmen und Tritte, aber keiner bringt mir Kaffee. Was ist nun los mit der Dorfjugend hier? Den haben wir mal richtig aufräumen müssen. Na gut, los geht's. Alles für den Lappi, alles für den Club. Unser Leben für den Hund. Au! So. So weit bin ich doch gar nicht. Hitman räumt seine Waffe weg. Stefan, wo ist denn heute der schwarze Anzug und die rote Krawatte? Ich stelle mich hier auf den Stein und dann knackt der. Hier ohne Scheiß. Ich hab doch noch so ein paar Kilo. Tausende Jahre Erosion und dann stellst du dich immer drauf und dann zack. Denen macht der Regen nichts aus. So, jetzt haben wir ordentlich Kesselgulasch gefuttert. Jetzt sind wir genudelt bis oben hin. Es war so ein richtiges Fresswochenende wieder. Und ja, der harte Kern. Stefan und ich sind noch da. Alle anderen haben wir jetzt schon verabschiedet. Und haben jetzt auch so ein bisschen, ja, sitzen auf gepackten Koffern. Und von daher sage ich mal, wir machen langsam los. Wetter hat sich jetzt auch verschlechtert. Hat genauso lange gehalten, wie wir es brauchten. Also sage ich, macht's gut, ich bin raus. Euer Platzhirsch.